Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Wir befinden uns auf unserem Main und der Elevator hat wieder seine Tore geöffnet. Und natürlich habe ich auch mal wieder für euch einen Code am Start, den ich euch natürlich nicht vorenthalten möchte. Und zwar haben wir hier einmal Dorza-LK8H. Ja, das ist der Code für diesen Elevator und der ist einlösbar ab Stufe 10. Er gibt euch 25 Elevator-Tickets, einen Flügeltrank und 100 Treibsanduhren. Und wie immer könnt ihr den natürlich hier über das Plus einlösen und dann hier auf Coupon unten klicken und hier den Code einfach reinkopieren. Ja, falls ihr wollt, dass eure gesamte Gilde da noch was von hat, da das Elevator Event ja ein Gilden-Event ist und ihr ja alle davon profitiert, sehr gerne auf neue Nachricht gehen, ja, Empfänger hier draufklicken und dann schreibt ihr hier quasi eine Gilden-Rundmail und dann bekommen alle eure Member das. Ja, deswegen sehr gerne innerhalb der Gilde teilen. Auf jeden Fall vielen, vielen, vielen lieben Dank dafür. Ja, ich bin wieder zurück aus Hamburg. Wer mich auf Instagram verfolgen sollte, der hatte ja gesehen, was wir da so ein bisschen gemacht haben. Und ich bin heute tatsächlich jetzt vor kurzem erst wieder angekommen und deswegen dadurch, dass der Elevator ja heute auch geöffnet hat, habe ich dann heute auch hier das erste Mal auch den ersten Einblick mir dann verschaffen können. Es sind sehr viele Updates auch dazu gekommen. Ja, ich habe guck mal, Gold-Event, oh nein, ich habe heute noch gar nichts geschafft, ja, noch gar nichts. Ich musste erstmal irgendwie wieder zu Hause ankommen und da muss ich die anderen Server auch mal schnell erstmal abholen, bevor ich hier weitermache. Ja, ihr seht das schon, Charaktere, es gibt jetzt so eine Favoriten, es ist ein ganz neues Update, alles bliblablub. Ich war jetzt halt die Tage nicht da gewesen, deswegen konnte ich darüber jetzt auch noch nicht großartig berichten, leider. Ich werde das, denke ich mal, im Verlaufe der Woche vielleicht noch irgendwie nachholen. Ich denke mal, die meisten von euch werden die News wahrscheinlich so oder so schon mitgekriegt haben, aber ich werde das nochmal ganz kurz in einem Video nochmal so beiläufig zusammenfassen, ja, für die Leute, die das vielleicht dann doch nicht irgendwo mitgekriegt haben sollten. Ne? Ich habe es selbst kaum mitgekriegt, da ich halt eben, ja, jetzt halt auch unterwegs war, da waren wir ziemlich eingespannt, was die Zeit anging, deswegen muss ich mir das auch erstmal alles nochmal in Ruhe zu Gemüte führen, aber ich denke mal, dass das wird schon werden irgendwie auf jeden Fall. Ne? Auf jeden Fall sehr, sehr cooler, geiler Stuff mit dabei. Wir hatten ja damals schon vor 3 Tagen oder so angefangen mit den ersten Patch-Notes bzw. Producer-Notes. Da sind wir drauf eingegangen, aber den Tag danach kamen dann auch schon wieder neue Informationen und da war ich dann halt auch nicht mehr vor Ort, um halt eben die News an den Mann zu bringen. Ansonsten versuche ich natürlich immer, so schnell es geht, alle möglichen neuen Informationen oder Codes oder was weiß ich, was so in der Shakes and Fidget Welt so passiert, an euch zu überliefern, ne, in Videoform. Und wer da natürlich in Zukunft nichts verpassen möchte, der kann natürlich sehr gerne hier auf dem Kanal auch ein kostenloses Abo dalassen, falls du es noch nicht getan hast. Ja, check mal ganz kurz nach und dann seid ihr da auch immer meistens auf dem neuesten Stand, also zu 99%. Außer es kommt mal wirklich einmal im Jahr vor, dass ich mal nicht da bin und dann kommt irgendwie sowas wie jetzt raus hier gerade. Ne? Ja, Freunde, ich habe gestern schon ganz kurz auf dem Handy auf Stufe 450 mich gepusht gehabt und relativ chillig, sag ich mal. Ich habe gemerkt, ich habe mich gar nicht für den Höllenangriff gemeldet, glaube ich. Ich glaube, ich habe mich da nicht gemeldet. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich glaube nicht. Auch mal, oh Mann. Ja, da hat's gekracht. Aber wenn man nur auf dem Handy spielt und ich brauche auf jeden Fall, habe ich so gemerkt, definitiv auch so ein bisschen meine Ruhe, sag ich mal. Und mein PC vor mir, dass ich hier wirklich alles gut und gewissenhaft irgendwie nachvollziehen kann auf dem Handy, dadurch, dass ich da so selten drauf spiele. Nur wenn ich mal unterwegs bin,
fällt mir das wirklich schwer, teils alles so direkt auf dem Schirm zu haben. Und da gehen mir dann so eine Kleinigkeiten mal unter. Aber ansonsten kriege ich eigentlich soweit alles hin. Ja, ansonsten folgt jetzt die Tage, denke ich mal, noch vielleicht ein kleiner Vlog, wo ihr ja vielleicht so einen ganz kleinen Einblick, nicht viel, ich will auch nicht zu viel vorwegnehmen, aber einen kleinen Einblick bekommt, was dann ja in Zukunft auf euch zukommt, beziehungsweise warum ich jetzt auch in Hamburg gewesen bin. Ne? Ja, für die Leute, die es nicht wissen sollten, in Hamburg ist ja der Sitz von Playa Games, von ja, dem Unternehmen von Shakes & Fidget sozusagen. Und da waren wir natürlich nicht einfach so zum Kaffee trinken, sag ich mal. Ne? Auch, ja, aber nicht ja, zum Kaffeekranz. Ja, da haben wir dem mal einen Besuch abgestattet auf jeden Fall. Aber wie gesagt, dazu dann die Tage auf jeden Fall dann mehr. Ja, ich weiß gar nicht, ob ich es eigentlich relativ easy schaffe, auf Stufe 500 zu pushen, wenn wir jetzt hier die ganze Zeit die Goldtaler nehmen sollten. Ja, ich glaube, wir waren immer noch so ein bisschen, wir waren ein bisschen zu schwach, will ich nicht sagen, weil wir haben ja eigentlich schon jedes Mal den Elevator auf Stufe 500 geballert. Das auch relativ easy mittlerweile. Aber da haben wir dann ja, Damage Buffs genommen. Und das, was wir jetzt hier haben, ist halt eben, naja, ja auch zwar ein bisschen Schaden halt eben, aber eigentlich mehr darauf Fokus gelegt, die 10% mehr Beute aus den Kämpfen zu erwirtschaften jetzt hier gerade. Und ja, mal gucken, ich weiß nicht, ob wir das denn auch damit dann hinkriegen sollten, Stufe 500 mittlerweile zu erreichen, beziehungsweise hier Etage 500. Allerdings, wenn das jetzt mit den Goldmünzen, mit den Goldtalern nicht klappen sollte, dann werden wir wahrscheinlich dann auf die Damage Buffs hier ausweichen. Ich weiß bloß halt nicht, ob ich jetzt überhaupt schon so hoch pushen möchte. Es kommt drauf an, wie sehr mir hier die Gegner Steine in den Weg legen. Wenn die ein bisschen zu teuer sind, dann würde ich darauf, glaube ich, verzichten. Aber guck mal, wir sind ja schon, ich habe es gar nicht mitgekriegt, wir sind schon gleich auf der 500 hier. Hä? Okay, krass. Also, und wir haben noch nicht mal die Damage-Buffs hier genommen, sondern alles mit Schokotalern hier, ne? Also, es läuft auf jeden Fall, ne? Das ist nicht verkehrt. Jetzt können wir eigentlich, ja, weiß ich nicht, die letzten Etagen, können wir auch eigentlich mit Damage-Buffs durchgehen. Ich meine, wir verzichten dann zwar auf den, komm, wir machen nochmal einen Schokotaler hier. Na komm, gib mir nochmal einen Schokotaler. Das Gold möchte ich halt auch ganz gerne mitnehmen, ne? Das wäre halt ganz cool. Ich meine, das sind dann zwar, ja, sind 300.000 mehr, ne? Ich meine, das ist jetzt nicht die Welt, so, aber was man hat, da hat man, ne? Sei immer. Und was man nicht hat, das hat man nicht, ne? Ich sag mal, durch die Anzahl der Etagen läppert sich das dann ein bisschen, ne? Ist aber auch natürlich ein bisschen teurer, auch das Ganze hier. Ein teureres Unterfangen. Stufe 1000 haben wir jetzt hier schon mittlerweile, ja. Und dann sind wir hier auch schon fast durch, ne? Mal gucken, ob wir die letzten Etagen noch mit dem Schokotalite kriegen. Das Ding ist ja, wir könnten ja auch einfach meine Begleiterwaffe auch wieder nehmen von Marquardt. Aber ich will das wirklich ehrlich hier zu Ende spielen, bis wir uns neu equipped haben. Dass wir uns unsere eigene Waffe hier ja, zugunsten denn equippen und mich jetzt nicht hier so durchcheaten. Ja? Ansonsten könnte ich ja bei jeder kleinen Gelegenheit so eigentlich die Waffen tauschen. Das mache ich aber nicht. Ich will das dann schon, ja, wie wir es jetzt über die letzten 2,5 Jahre gemacht haben, mit dem Equipment auch zu Ende bringen, mit dem wir es angefangen haben. Und ja, im Prinzip war das jetzt gar nicht so schwer wie gedacht. Tatsächlich. Ja, wir haben Stockwerk 500 von 500, wir sind easy durchgepusht, ja. Der Stiefelkotzer hat ja wieder einen aufgespielt. Ich denke mal, ja, dadurch, dass wir beim Höllenangriff jetzt gefehlt haben, aber Stiefelkotzer hat auch bei den letzten Malen im Elevator immer schon relativ früh angefangen, die Schokomünzen zu nehmen und bekommt dadurch natürlich auch mehr Höllenmarken. Ne? Dadurch entsteht halt hier dieser fette Abstand, obwohl er
noch gar nicht so weit gepusht hat eigentlich. Ne? Ja, Freunde, wie gesagt, ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß mit dem Code. Nutzt ihn sehr gerne und sagt euren Gildenmitgliedern da Bescheid, damit, oh geil, Hexen-Event, oh geil, weg damit, zack, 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 geil, Hexen-Event immer beste. Schönes Inventar leer machen. Genau, damit eure Gilde da auch was von hat, denn wie gesagt, je besser eure Gilde pusht, umso bessere Belohnungen bekommt ihr selbst ja auch, umso besser ihr halt eben dasteht. Und genau, so sieht das Ganze aus. Und ja, wie gesagt, wir holen das Ganze noch ein bisschen nach mit den News. Keine Ahnung, ob es noch so notwendig ist oder nicht, weil es ja jetzt schon 1-2 Tage alt. Aber der Vollständigkeitshalber, einfach der Vollständigkeitshalber machen wir das, ja. Okay, Freunde, ich werde jetzt noch mein restliches Gold hier festskillen und damit ja, lassen wir die heutige Folge ausklingen. Und ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Zuschauen. Vielen Dank für alles. Ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Viel Spaß beim Elevator. Haut rein und bis zum nächsten Mal.